Ganz schöne gute Mittag, die Damen und Herren. Ich begrüße euch ganz herzlich zu der Pressekonferenz, einer gemeinsamen Pressekonferenz mit Civicol-Präsident Emil Eicher, wo wir als an der letzten Woche ganz intensiv échangiert haben für die zweite Phase von der Reouverture von unseren Schulen, die dann den 25. Mai soll stattfinden. Vom Enseignement fondamental, aber von der Maison Relais, von all den Betreuungsstrukturen noch der Kräche für da zu summen, mit den Gemengen zu diskutieren und für allem auch noch zu summen mit den Gemengen zu stemmen. Es war eine ganz schwere Decision, Schulen zu machen und gerade so wichtig, als der Valo auch nicht so abzumachen. Und Santa Göster gibt es auch nicht echt Leben an unseren Schulen. Die Reouverture vom Enseignement fondamental als eine enorm komplexe Aufgabe. Nicht nur, weil wir Hygiens- und Santéregeln haben, den Mundschutz unhalten, Aufstandsregeln halten, Klassen halbieren. Und da fängt es schon an, Klassen halbieren heißt nämlich, dass wir den doppelten Besoin an Räumen haben und den doppelten Besoin auch an Personal haben. Wir haben hier ein ganz neues Schul- und Betreuungsmodell definiert, den unter extreme sanitäre Bedingungen wird stattfinden, sanitäre Bedingungen, die eigentlich schulfriem sind und konträr auch sind zu einer ganzen Reihe von pädagogischen Approchen an Pädagogik, an das Prinzip vom Social Distancing, das passt ja eigentlich nicht so richtig bei Ihnen. Wir sind aber optimistisch, dass wir da dort werden gestemmt kriegen, für allem zur Summe werden gestemmt kriegen zwischen den staatlichen und den kommunalen Instanzen. Das zurückzugucken, los schon an, das wird auch für die nächste Woche gelten, intensiv Zusammenarbeit mit der regionalen Direktionen vom Enseignement fondamental, den Schulpräsidenten ihrer Komitee, den Koordinatoren von den Zyklen, den Träger, aber auch an der Charge von der Maison Relais. Intensiv die Summe geschafft haben, aber noch heim am Civicol, wie auch mit anderen Föderationen, die Repräsentanten sind von den Betreuungsstrukturen, der FEDES, der FELSEA, anderem. Und wir haben auch intensiv konsultiert, die Enseignantsgewerkschaften, die Nationaleltern, Vertretungen, es hat ganz viel Einzelgespräche, Einzelmeinungen, schon auf Mail reagiert, ein Telefon gemacht, Teamsreunionen mit Schülerinnen und Schülern. Wissenschaftler nur gelauscht, der Doktoren konsultiert, Psychologen mit zu Rot gezogen, für wirklich probieren aufzuweihen, was richtig und was wichtig ist, wenn es um die Reouverture vom Enseignement fondamental geht. Etwas ist mir auf jeden Fall wichtig, nämlich die Ängste und die Sorgen, die präsent sind, die echt zu holen, nur zu lauschen, probieren zu verstehen, auch wenn man sicherlich nicht auf alle guten Vorstellungen und Toleranzen am Detail konnten angehen. Der wichtigste Partner bei der Reouverture vom Enseignement fondamental von den Maison Relais ist sicherlich die Gemengen. Die Gemengen sind proprietär von den Gebäuden, sie dezidieren mit an der Schulorganisation, sie sind Gestionär von den Betreuungsstrukturen. Und ich muss sagen, dass an alle großen Fragen, die wir diskutiert haben am Laufe der letzten Woche, dass wir da gemeinsam Lesungen fanden, auch weil wir sie eben wollten fanden. Und dafür ganz große Merci und den Civicol, aber auch den Gestionäre von der Betreuungsstrukturen, notamment der FEDES, die als mit ihrer Kompetenz ganz stark auch unterstützt haben, für Lesungen zu fanden. Schon nicht gesagt, die Aufgabe ist komplex für den Enseignement fondamental nicht abzumachen, mit trotzdem haben wir es fertig gebracht, gemeinsam ein Modell zu definieren, der ganz viel legt. Alle Schüler können jetzt an die Schule kommen. Das war ja die große Diskussion noch an den letzten Wochen, was Schüler man nicht erreichen, ob man nicht Schüler zurücklassen, ob man sie aufgehangen gehen, weil sie sicherlich nicht dieselbe Unterstützung daheim haben. Dafür war das wichtig, dass alle Schüler von einer gewissen Form von Apprentissage an der Schule kann profitieren. Das Modell legt aber auch, dass das, was à distance geschieht, ist, dass den Apprentissage à distance, wo die Eltern, wo die Enseignants geguckt haben, für die Schüler daheim zu enkadrieren, dass wir das können festigen. Das Modell legt auch, dass wir das Schuljahr können aufschließen
an net einfach mussssen ofbrieschen an dommer der och een neien Depart bei der nächste Rentrée am September können holen, wo je och schon gesot, dat man reis op die essentiell Kontinue wollen konzentrieren an den nächsten Wochen, fir eben dommer der sicher zu stellen, dat den D-Bagage huet de Basis huet fir nächste oder 15. September gut können unzufänken. De Modell legt och, dat man als Meigkeet gin Evaluationune fir zu hullen, fir och dorop hin festzustellen, wen dann an nächst Jahr der kommen oder wen eventuell dat nach net errecht huet. Et as eben wichtig, dat man auch wann net nimmen pur Wochen Schulsinn Präsenz an der Schulpräsenz beim Enseignant, dat man de pur Wochen ever können nutzen, weil trotz all großem Engagement von den Eltern a von den Enseignants und den Apprentissage à distance kann nicht alles lechten, den Computer, den Laptop, den Tablet. Ja, sie können vieles ersetzen, den direkten Kontakt mit dem Enseignant können sie nicht ersetzen. Noch den direkten sozialen Kontakt mit den Kollegen aus der Schule können sie die Kanner nicht ersetzen. Kanner brauchen nicht nur Schule, wir Kanner brauchen auch den sozialen Kontakt mit anderen Kanner. Und ich denke, die solche Messagen von ganz vielen Kanner-Doktoren, und auch von Psychologen aus den letzten Tagen haben das ja ganz klar beleuchtet. Den 16. März war es richtig, die Schulen zuzumachen, und gerade so richtig wichtig, als es den 25. Mai Grundschulen auch nicht abzumachen. Und das nicht nur während der Schule an ihrem Jahresrhythmus, nicht nur, weil als Kanner eine Recht auf Bildung haben, aber auch, weil es irgendwann nicht mehr gut und gesund ist, weil Kanner wochenlang daheim sind, ohne rauszukommen, ohne hier Freunde, ohne hier Enseignant, ohne Sport, ohne Musik, ohne Scouten, ohne Spielplatz, sondern ob manches von dem werden sie nach mehr lang wie der 25. Mai müssen werden. Momentan fehlt den Kanner ganz, ganz viel, was sie brauchen für eine gesunde Entwicklung. Und dafür ist es wichtig, dass wir schrittweise zurück zu einer kantgerechter Normalität auch kommen. Das Modell, das wir hier im Detail ausformuliert haben, basiert auf dem, was wir den 16. April an einer Pressekonferenz präsentiert haben, nämlich, dass wir auf der einen Seite Übungswochen haben und auf der anderen Seite Lehrwochen. Dass wir Klassen halbieren, für Aufstand zu halten, das ist das Grundprinzip davon, dass wir dadurch jeder der Schüler an den Enseignants auch können die nötige Sicherheit am Schulgebäude, am Klassensaal zu garantieren. Wir haben einmal festgehalten, dass wir morgens eine Woche über die andere Kur haben, an der Regel zwischen 8 und 1 Uhr, wobei aber dort Gemengen aufgrund von ihren Erfahrungen und ihren Traditionen natürlich auch können derogieren, da das dann der Woche an den Wochen dazwischen Etudes surveillées, da das dann B-Woche. Kuren, Schule, also an der A-Woche sind obligatorisch, die Etudes surveillées sind fakultativ, die kann ihn also auch, wenn er will, daheim machen mit seinen Kanner. An der Kurse gehen neue Materien angefordert, da dann alle Fächer außer eben dem Schulsport, das geht sich auf das Essentielle natürlich auch weiterhin konzentriert, an den Apprentissage à distance gefestigt, an den Etudes surveillées, an der B-Woche, als den Enseignant, den eine Woche Plan von Aufgaben mitgeht, für die da können zu realisieren. Beide Wochen, also morgens A und B, gehen von Schulpersonal oder Personal, das an der Schule interveniert, respektive Erfahrung am Enseignement hat, Personal von der Education nationale prioritär assuriert und dann nach von anderem Personal, notamment von der Maison Relais, punktuell unterstützt. Mittels ist es so, dass für den A und die B-Gruppe den Accueil assuriert als von den Maison Relais, an der Regel dann auch ein zwischen 1 und 6 Uhr oberst. Personal von der Maison Relais wird das Assurieren verstärkt, aber auch durch anderes Edukativpersonal aus Services, die momentan noch nicht können, eine Reprise machen, wird man gucken, ob die zurückzugreifen für die Maison Relais. Mittels als fakultativ an der A und an der B-Woche. Da sind wir an einem Szenario, wenn wir da über 2 Wochen gucken, wo 25% eben obligatorisch ist und das
den Unterricht, das ist die real Schulzeit, aber wo 75% von der Zeit fakultativ ist, wo ihr also kann als Eltern dezidieren, ob kann er das an einer Struktur machen oder ob ihn das mit der Kanner daheim wird machen. Den gesamten Accueil auch Moes an der B-Woche kascht d'Eltern nicht, das auch, weil man Johai op den üblichen Schulplagen auch Accueil hun an dodurch Schulgratis ass bis lo die Zeiten die Plage gratis wären, dafür haben wir dezidiert, dass wir den gesamten Accueil gratis machen. In der Räumlichkeiten hier geguckt, ergibt das Bild, dass an der A-Woche alles an der Schule stattfindet, also neueste Kur an noch Mittes den Accueil, und an der B-Woche alles an der Maison Relais stattfindet, respektive an anderen Infrastrukturen, die Gemeng da probiert disponibel zu machen, Infrastrukturen vom Sport, von der Kultur, von der Scouten, von der Musikschule an anderen. Der Schüler bleibt dabei aber am selben Gebäude und er bleibt dabei am selben Saal, er bleibt auch am selben Gruppe. Auch über den A- und B-Woche wäsch bleibt dann am selben Gruppe, auch Moes am Mittes, als immer nicht am selben Gruppe, das also nicht wie teilweise gefährdet gouf, da den ganz strikt aufgetrennt an der Schule wäre, mit dann an der Maison Relais immer ganz neue Gruppen, dann immer wir sind Gruppe gave kommen. Nee, über die Wochen wäsch bleibt den immer an derselben Gruppe, wird dann natürlich auch kleine Gruppe sind, die sich eben noch nicht vermischen mit anderen Kanner aus anderen Gruppen, aus anderen Klassen, aus anderen Gruppen vom Accueil. In Detail vielleicht auch noch zu der ersten Woche, der Woche vom 25. Mai. Da starten wir mit den A- und mit den B-Gruppen zusammen. Die einen kommen 2 Tage, die anderen kommen 3 Tage, weil es wichtig ist, dass alle Kanner die Chance kriegen, während der Pechvakanz den ersten Kontakt mit der Schulrealität zu haben. Und wenn wir die ersten Tage auch müssen nutzen für den Retour, kann er op die Retour zu präparieren. Und wir werden den nächsten Tag oder die erste ganz besonders natürlich ja zurückgucken, ob das was geschieht ist, das was kann lief tun, das was der Covid-19 mit der Welt gemacht hat, dann noch der kleine Welt von all jetzt Kant gemacht hat, für nach einmal sicherzustellen, dass kann er das verschafft kriegen, dass sie es verstehen, und da dann natürlich auch können eins gehen lo an der Schule eins gehen, mir natürlich auch die Episode von ihrem Leben richtig getestet kriegen, richtig matt als Erfahrung an das Leben, an das später Leben auch können holen. Wir werden Kanner natürlich auch müssen nicht Schulleben gewinnen, weil es ernst das aus wie die letzten Wochen daheim und natürlich auch ein grundlegend ernst das wie die Wochen 16. März an der Schule. Nur der Pechvakanz fängt an den A- an den B-Rhythmuswochen an Pechvakanz bleibt Vakanz, also so dat Struktur der Köi, aber do eng Gart ubieden für die Kanner, die darüber wollen zurückgreifen. Wie gehen die Gruppen abgedeelt? Da sind es eine ganze Reihe von Kriterien, die denke ich immens wichtig sind, und wann es da möglich ist, alle Gute sollte respektiert gehen. Wobei wir wissen, dass wir hier irgendwo scheinst auch müssen werden tranchieren. Das ist wichtig, dass es Homogengruppen sind, homogen von der schulischen Leistung, von anderen Kriterien, heterogenen Gruppen, heterogen oder schulischer Leistung an anderen Kriterien. Wir sollten natürlich darauf achten, dass Fratrien, wenn wir am selben Wochenrhythmus funktionieren, dann ist ja doch schon den 16. April präzisiert, dass es mir wichtig ist, dass der Wunsch von den Kanner, die hier Kollegen wollen, gesehen natürlich auch irgendwo soll, wann es geht, respektiert gehen. Es könnte aber noch ein anderer Kontrant dabei, weil es organisatorische Gründe also doch wichtig, dass man Kanner, die an der B-Woche betreibt, gehen, so weit wie möglich an E-Gruppe, an E-Deal andelen, für sie bei ihnen zu behalten, und da da die Besuch und Betreuungsgruppen an der B-Woche so weit wie möglich zu reduzieren, und da auch dem ganz großen Besuch für Personal an Räumlichkeiten können entgegen zu wirken. Also am Mittwoch werden elektronischen Formulär, wo sämtliche Eltern rausgehen für den Betreuungsbedarf, sowohl mittags wie auch an den B-Wochen zu ermitteln.
Aber wir werden dann aufgrund von denen Informationen in der Woche, ganz nächster Woche am Sinn, die reelle Besoin können aufzuschätzen. Wir gehen davon aus, dass wir an den allermeisten Situationen die Betreuungsplätze können offerieren und assurieren, die gefroht sind. Wir wissen aber natürlich, dass das aufgrund vom Funktionament an der Schule an auch den lokalen Gegebenheiten an die jeweiligen Gemengen Unterschiede gibt. Und da kann es auch mal sein, dass wir dem einen oder anderen Besoin nicht keine Rechnung drohen. Das ist aber auch nicht nur ein Phänomen, das wir an der Krise und durch die neue Modell haben, weil auch bisweilen waren nicht alle Maison Relais zu allen Momenten am Stand einen Platz anzubieten. Und das für den als Eltern hören, dass er noch einer Werdele steht und sich vielleicht antigenisch das nach soll umgucken. Froh, als du dann natürlich auch berechtigt wird, als wann keine Betreuung möglich ist. Und das bringt mich auch zur Frage, wie geht es mit dem Congé pour raison familiale weiter am 25. Mai. Die Regierung hat gestern darüber beraten und wir gesehen, schon eine Weiterführung vom Congé pour raison familiale, allerdings das an just spezifischen Fällen 4. Und gehen 3 Fälle, wo es wichtig ist, dass man den Eltern die Möglichkeit geben, auch weiter daheim, ob ihr Kinder können, für Kinder können zu sorgen. Ein ist, denke ich, ganz evident, dass wir Kinder vulnerabel sind. Wir Kinder aufgrund von chronischen Erkrankungen oder anderen 4 Erkrankungen Risiko ausgesetzt sind, wenn sie die Covid-19 geben kriegen, dass sie dann daheim können bleiben und dass dann auch von den Eltern natürlich recht muss haben, auch daheim können zu bleiben, weil Kinder eben am Primärschulalter sind. Ein anderer spezifischer Fall, das ist, wenn der Fall antreten, dass eben keinen Betreuungsplatz kriegen, da ist die Regierung auch der Meinung, dass man den Congé pour raison familiale weiterlaufen lassen an dem Fall, wenn wir alles gemerkt haben, dass wir zu gucken an die Gemengen Plätze zu mobilisieren und einfach nicht für jeden durchgegangen ist, da wäre es für die Eltern die Möglichkeit, auf den Congé pour raison familiale zurückzugreifen. Und auch eine dritte Kategorie, wo man da fest so, da muss man eigentlich auch noch der Realität Rechnung drohen, weil bislang ganz viele Kinder gut nicht betreut goufen. Und das sind die Kleinkinder, zwischen 0 und 3, die bis lo an ein Crèche gegangen sind, oder auch ganz tags eben bei der Boma und beim Bopa versucht goufen. Und wir wissen, dass Boma und der Bopa bislang noch immer nicht, bis auf weiteres noch immer nicht die besten Betreuungsmöglichkeit ist. Und es sollen da noch immer eine gewisse Distanz halten. Und dafür haben wir dezidiert als Regierung für auch denen Kinder an ihren Eltern den Schwach zu lassen. Wollen kann dann ein Crèche gehen oder wollen vom Congé pour raison familiale können weiterhin profitieren. Du hast also nicht nur so wie bei den Maison Relais am Schulalter der Fall ist, dass den Recht über Congé pour raison familiale wird wahrnehmen, dann kein Platz an der Betreuung gekriegt wird, mehr hei, als es einfach eine Decision von den Älteren. Sie sollen da gucken, was sie an ihrer Lebenssituation am besten arrangiert. Und ich denke auch, dass man da Situationen evitiert kriegen, wo Kinder vielleicht noch nie an einer Betreuung wäre, vielleicht an einer anderen Betreuung musste gehen, keine Chance haben, sich anzugewinnen an der Struktur etc. Wort vielleicht auch zum Cycle 1. Wir waren als mit viele Partner eins, wie wichtig es Schulen ist, abzumachen, und am Prinzip auch der Cycle 1 ist abzumachen. Mit die größten frohen Hunden sich natürlich rund um den Cycle 1 gestaltet. Das wird man auch mit dem Civicol diskutiert tun, aber wie gesagt auch mit ganz vielen anderen Partnern. Wir bleiben als Edukationsministerium der Meinung, dass Kinder am Cycle 1 auch ein Recht auf Bildung haben. Viele Pädagogen erinnern uns, dass immer nächst, dass es eigentlich in den ersten Jahren die wichtigste Periode ist, die bestimmt, wo die Lebensweg hingeht. Und dafür will man nicht das Cycle 1 zulassen, dafür will man auch nicht einfach so, dass die Eltern sollen dezidieren, ob Kinder dahin gehen. Das ist einfach zu wichtig für die Entwicklung vom Kind. Dann man muss ja heute sehen, dass wenn man eine Schule zulassen oder für einen Einzelkind zulassen, dann geht es nicht um die paar Wochen Schulmei oder Schulmänner, die tut, mit geht darum, ob Zanta dem März bis den September gut keine Schule mehr war für die Kinder. 6 Monate keine Schule, das heißt für ganz viele Kinder am Cycle 1 auch 6 Monate
kein Lützebäuer Spruch. Und da dann enger Situation, wo sie aber das Jahr drauf am September auf Deutsch sollen alphabetisiert gehen, also lesen und schreiben sollen lernen. Und dasselbe gilt eigentlich für ganz viele andere Kompetenzen, die am Cycle lehnt, vermittelt gehen, auf die wir nicht können verzichten, wenn wir nicht nachhaltig wollen, den Schulparcours von denen kann er da entravieren. Natürlich sind die Regeln, die gelten, die Sicherheitsregeln, die gelten am Cycle 2 bis 4, die mir als gehen als Erwursener, die überall mittlerweile auch an Kommerzen abgehen, wenn der Coiffeurshalle abgeht oder wer doch immer löst an Leben zuhält, sind die Sicherheitsmesuren nicht 1:1 überdrohbar. Ob den Cycle lehnt, ob klein kann an dafür sind wir am Gang doch andere Regeln auszuschaffen, andere Sicherheitsmesuren wie die vom Mundschutz an die von der Distanz. Und ich jeder versteht, weil die Schule aufhängen am Cycle lehnt, dann kann von alle Guten auf die Lehrerin durchlaufen und die Lehrerin muss nee, du musst 2 Meter weit weg bleiben. Was das ging bedeuten für einen Kant, wo ihn sich gefreut hat, endlich Jofferem zu sehen, endlich nicht an Schule zu kommen, an Kollegen, an einer Kannerem zu sehen, etwas können zu machen, etwas können zu erholen, ja auch durch ja können frei mit anderen zu spielen und dann durch die dote Regel aber drin gehindert wird. Dann das wäre weder kantgerecht noch pädagogisch sinnvoll. Mir ging echt dann ja gravierende Spuren bei den Kanner losen und das sollte man evitieren. Wir sind dafür an Diskussionen mit der Direction de la Santé und noch am Conseil supérieur des maladies infectieuses für eine mehr genaue Situation am Cycle 1 zu analysieren und zu gucken, welche andere Regeln wir können finden. Und bis das Day, dass wir wirklich Kleingruppen wollen definieren, die nur draußen ganz klar auch aufgetrennt sind und isoliert sind, für dass sie nur Banden ein Stück weit mehr familiär können mit denen funktionieren. Und dass wir da so ein bisschen wie wir daheim mit denen funktionieren, ob die Gestbarrieren aber weitestgehend können verzichten, weil die kleine Gruppe als Erwärmeren ganz klar auftrennen, auch noch draußen. Und wie gesagt, wir sichern da nach mit der Santé noch gangbare Lesungen, und ich bin aber ganz optimistisch, dass wir die auch an den nächsten Tagen werden finden, weil auch die kleinen Kinder haben recht auf Schule, und wir haben eine Pflicht für hier Bildung zu sorgen. Vielleicht eine Präzision zur Education précoce, die ist ja fakultativ. Die Eltern haben am Anfang von diesem Schuljahr dezidiert, ob sie Kinder anschreiben oder nicht. Wir wollten den Eltern, die angeschrieben wären, die Kinder angeschrieben wären, eigentlich Gelegenheit geben, das zu rekonsiderieren, und also einfach mitzudelen, ob sie bis vom Ende des Schuljahres davon weiter profitieren oder nicht. Ich denke, das ist eine sinnvolle Interpretation von der fakultativen Offer von der Education précoce. Es war richtig, Schulen zu machen, dabei Schüler an Enseignern auch aber weiter zu protegieren. Es war richtig, die vulnerablen Menschen zu protegieren. Da tun wir ja alles probiert zu erreichen, an dem wir Schulen zugemacht haben. Und lo ist der Moment aber nicht für Schulen weiter schrittweise abzumachen, und das ganz sicher auch am Interesse von den Kindern. Ich will unterstreichen, dass ich die Ängste an die Sorge von vielen Eltern, aber auch von manchen Enseignern absolut kann verstehen und auch kann nachvollziehen. Wir sollen sie holen, wir sollen darüber schwätzen, wir sollen uns austauschen, wir sollen nachlauschen, wir sollen probieren verstehen, und wir sollen von allem Verständnis haben für die außergewöhnliche Situation, an der wir noch immer sind, auch Wochen, nachdem die Schulen zugegangen sind, auch 2 Wochen eher der fundamentalen ist abgeht, dann wir werden auch an den nächsten Wochen, ob man es nach bis zum Vakanz an einer außergewöhnlicher Situation sind, wo man, verstehst du mich, verschiedene sollen haben, die mit den Regeln, die man mit dem Funktionament, dass man 100 aber mal punktuell seine Schwierigkeiten erhöht. Wir schaffen seit Ostern zu summen und der Reprise von den Grundschulen. Wir sorgen dafür, dass Schulen sich so sicher wie möglich können abgehen, wie gesagt, mit halben Klassen, mit Buffen, Halsschalen, die man denen kann, alle gute Werte gehen, dann noch den Enseignern, die auch ganz gerne einen anderen Mundschutz können mitbringen, mit Desinfektant, mit regelmäßig Händenwäsche, mit Sicherheitsbestimmungen,
Zirkulationsbestimmungen an den Gebäier alles dat machen wir, für dat da ist Kanner da ist Enseignern alle gute gesund können bleiben. Wichtig ist, denke ich auch, dass man Kanner gut auf die Reprise präparieren, dass man ihnen Courage machen, weil sie mitkriegt, was du bausen lassen. Sie wären wochenlang nicht dobausen und sie werden auch die erste Kehr mit einem mulmischen Gefühl am Bauch Schritt für und dir setzen, und mit mehr einem mulmischen Gefühl am Bauch näher an Schulgebäier ran gehen. Dafür ist es wichtig, dass man sie dabei unterstützen. Sie freuen sich am Prinzip ob Schule und sie wählte Lever, das auf jeden Fall den Eko, den ich immer nicht, wo ganz viele Kanner aus das Land kriegen, Lever haut an die Schule gehen, wenn es mal recht zurück an die Schule gehen. Ich selber konnte man gestern auch ein Echtbild machen von dem ersten Schritt von der Reprise von unseren Aktivitäten, nämlich wo die Primären zurück an die Lycée kommen sind, wo 96% von den Schülern ja präsent waren, an die nicht präsent waren, der Gros zur vulnerabler Population gehört haben, wo eine positive Stimmung war, wo jeder froh war, sich zurückzusehen, zurück in diese Stück Normalität können zu leben. Und die positive Stimmung hat er gespürt bei den Schülern, hat er gespürt bei den Enseignern. Als jeder ja, Wert drauf, dass man nachher aus dem doten Stück Normalität eine richtige Normalität können assurieren. Viel Kanner, viele Enseignern werden sich freuen, gerade wie Eltern, ob Schule Rentrée an dem schönsten Nebeneffekt, mänglich von dieser Corona-Krise, das so den, dass wir merken, wie wichtig Schule an das gemeinsam Lehren als mittlerweile Guinness nur Wochen, wo es nicht mehr stattfanden. Aber wir wissen, der Weg zurück an Schulen ist noch lang und kompliziert. Wir wissen, dass das immens wichtig wird, vor allem wichtig für uns Kanner. Schon nicht für gesagt, wir hatten eine ganz gute Zusammenarbeit, einen ganz engen Austausch und noch ganz gut gegenseitig verstehst mich am Laufe der letzten 2 Wochen, an dem den Diskussionen, die wir mit den Gemengen vertreten am Civicol gefordert haben. Vieles haben wir revidiert, doch von dem, was wir als vorgeholt hatten, als staatliche Instanzen. Und vieles denken ich, geht auch mittlerweile von den Gemengen ernst, das gesehen, wie das vielleicht an den nächsten Annoncen so wäre. Und wir sind wirklich froh, heute können sie sagen, ja, die staatlichen Instanzen und die kommunalen Instanzen werden alles zusammen durchsetzen, für das die Rentrée am Fundamental an der Maison Relais, dass die 25. Mai wird klappen, auch wenn bis dahin noch ganz viel Arbeit wird zu leisten sind, notamment auf der Seite von der Gemengen. Emil Eicher. Merci, Herr Minister. Merci auch für die gute Zusammenarbeit, die wir an den letzten Wochen hatten. Wir sind immerhin 3-mal mit zusammengekommen mit den Spezialisten. Wir haben aber auch eine Arbeitsgruppe gehabt, wo en plus noch FIDAS dabei war, wo wir dann auch vom Sektor von den Edukateuren noch ein Feedback gekriegt haben. Und wie schon just gesagt, sind ein ganz paar technische Aspekte da geklärt gehen. Das war für uns relativ einfach, weil ihr wisst, dass wir eine Bürgermeister-App gemacht haben, von der Krise an, wo wir permanent in Kontakt mit den Bürgermeistern sind. Da sind immens viele Fragen rausgekommen, aber auch Lösungsvorschläge, aber auch Befürchtungen, die haben wir seriös geholt, und wir haben die immer mit an als Diskussionen mit Abrecht an noch praktischen Lösungen gesicht. Und dafür konnten noch eine ganze Reihe von Problemen carrément gelöst gehen. Eine andere Reihe ist aber auch aufgeschwächt gehen, sodass wir zu einem Resultat kommen sind, was wir hier vorgedroht haben. Es war schon voraus vom Herrn Minister gesagt gehen, dass die Gemeinden eine große Rolle spielen. Das geht schon lass man Organisation vom Transport, von der Betreuung. Wir sind die Gebäude stellen, an der Reihhalle gerieren, aber auch Sportinfrastruktur, andere Infrastrukturen, die zu den Schulen wie Mesorelea Krechen zählen. Und dafür auch Eislo musste vorbereiten. Als Söch war immer dafür zu sagen, geht es Vierlauf, wir wollen nicht über Rand gehen und dann keine Zeit für uns zu präparieren, weil der Teil braucht eine wirklich intensive Präparation, das eine Herkulesaufgabe für Gemengen. Und das schon lange nicht, wenn ihr wisst, dass wir doppelt so viele Klassen brauchen und als Schule schon zum Teil ziemlich eng bemussen,
dann stellen sich vor natürlich direkt, wo soll man die Klassen dann organisieren, was sind Konditionen für die Klassen abzumachen, gibt es Agreement an gibt es Sicherheitsverkehrungen, es sind enorm viele Fragen, die gestaltet sind, die aber eine Antwort gefunden. Neben der Räumlichkeit stellt sich dann noch dieselbe Strophe Personal, weil das fehlt dann auch an lo gesot, dat sie schätzen, dat man rund ein Drittel mehr Personal brächten an dem edukativen Bereich. Do ass der Wolo so, dat man probieren mat dem Personal zu schwätzen für die viel Deelerbig, die do gelegt geht, ganz oft 20 Stunden oder nach Manner für die abzusetzen, war möglich op Volltag oder mindestens op 25 Stunden, dann hat man nämlich ganz mittig von eng bis overes 6 Uhr aufgedeckt. Auch do laufen Gespräche ganz positiv. Und da stellen sich natürlich auch noch Fragen, den Schultransport an denen Gemengen, wo dann Bustransport ist, für den soll geregelt gehen, weil der muss auch getrennt von Nesen. Die hat die Lehrgruppen, also die Gruppe A, die getrennt muss transportiert gehen von der Übungsgruppe. Wobei wir aber festgehalten haben, wenn wir nur beim Transport bleiben, dass wir dat Gemengen aus jeden Fall verpflichtet sind, so wie bislo auch, denn die Kanner, die am Lehrgruppe sind, für uns zu transportieren, an die sich natürlich nur Lesungen, wie sie den zweiten Gruppe auch können transportieren, weil mein Gemeng zum Beispiel 17 Dörfer, da Kanner, die bis zu 40 Minuten unterwegs sind für an Schule, dann muss ich wissen, dass das problematisch ist, für do zu alternieren, für do oder zu dephasieren, besser gesagt. Natürlich, da werden teilweise müssen Doppelbussen ausstellen, andere können eine zweite Keier auf den Tour checken, die kann an dem B-Gruppe ja nicht obligatorisch muss gehen, dass sie dann vielleicht mit Verspätung dahin kommen. Eltern, die kann aber echt will bringen, die bringen sie dir für Erdauer an die Schule. Das geht auch Betreuung als jeden Fall so garantiert. Was ist auch zu viel kommen ist, dass ich gestern ein Gespräch hatte mit den Leuten vom RGTR, weil sind nämlich schon ein paar die Landgemengen, die einen Teil von ihren Kanner über den RGTR transportieren, den hat uns gesagt, wir sollen Gemengen unbedingt aufmerksam machen, so schnell wie möglich Kontakt aufzuhören mit ihnen, für dann auch Busrouten anzupassen auf die neuen Zeiten, wo die Schule dann ist. Wir werden aber nicht allein kommen. Eine ganze Reihe von zusätzlichen Bussen müssen rekrutieren oder zu fahren. Und da kann uns die Regierung, der Minister auch zu viel finanziert, dann die ganzen Transporte zu 100%. Was Personal anbelangt, da sind wir auch immens froh, dass das Ministerium sich auch bereit erklärt wird, für 2 Poolen, einen für das Edukationspersonal zusammen zu sichern, aber auch einen für die Normetischer, wo man eben die Edukateuren sichern, dass auch da ein Pool. Und das bringt uns mehr Flexibilität, kriegt ihr vielleicht eine engere Gemeng. Ganz gut fertig und ob ich gemeint, es sind nicht genug Leute, kann ihn dann über TV kompensieren. Das fand wir eine ganz flotte Initiative. Wir sind also auch eins Kind, dass wir Agreement nicht können, 1:1 umsetzen, wie die vorgesehen an der Messerelais, weil das einfach nicht möglich ist. Wir müssen auf Gebäude zugreifen, die vielleicht von ITM zwar kontrolliert sind und noch von der Sécurité dans la Fonction publique, aber nicht für diesen spezifischen für das Aufgabe. Das können Sportsäle sein, das können Centre kulturelle sein, das können noch andere Räume sein, die Lohner genutzt gehen, können noch vielleicht noch eher Schule sein, die noch immer fit sind, wo er es könnte machen. Aber es wird wirklich eine ganz, ganz schwere Aufgabe geben, für die richtig Antworten zu finden. Und extrem wichtig dabei ist die Enquete, die rausgeht bei den Eltern, wo gefragt wird, wie sie wollen, sie kann nach an die Schule zu schicken, ob sie just an den obligatorischen Unterricht gehen, an die Gruppe A Moyes, oder vielleicht an der Woche auch noch mittags an den fakultativen Teil.
oder ob sie so wollen komplett am System bleiben, das heißt, dass auch die B-Gruppen, wo wir probieren, auch leidlos so zu gruppieren, dass wir an den engen Gruppen möglichst viel Kanner haben, die wollen an die Meserelais gehen, an dem anderen Gruppe probieren vielleicht die zu kriegen, die den Besoin nicht tun. Das gibt natürlich Personal und noch selbe Spuren. Das hängt dafür ganz stark davon ab, wie gut die Enquete beantwortet wird. Und dafür sind ich auch froh, dass das Minister auch hilft, an das Schulpersonal sich los soll an den nächsten Tagen darum kümmern, für möglichst schnell von den Eltern präzise Antworten auf Basis von der Enquete zu kriegen. Ohne Idee kriegen wir sowieso ganz schwer etwas organisiert, das ist die Voraussetzung, für dass wir überhaupt zu einem Erfolg kommen. Dann, wenn die Données dann da sind, da muss der Plan de prise en charge natürlich aufgebaut gehen, den zusammen mit den Leuten von der SEA, auch von dem Enseignement fondamental an ihren Responsabel zusammengestaltet wird. An wir haben dann noch eine Vereinfachung gebracht, dass am Anfang nicht mehr just der Chefrat, das geht ja dann die Änderungen an der Schulorganisation kann gut heißen, weil sowieso in der Zeit nicht mehr durchgeht, für dann ein Conseil zu summen, zu rufen. Ich meine, all Krise hat ein Risiko und all Krise hat eine Chance, das ist schon ein chinesisches Sprichwort. Ich gesehen habe aber auch eine außergewöhnliche Chance, nämlich mal auszuprobieren, wie das zusammenleben zwischen dem Fundamental und den fakultativen Meserelais, zwischen dem formellen und informellen Teil, wie in die kann koordinieren und einfach mal an die nächste Woche probieren, eine Chance daraus zu ziehen, für mehr eng dauerhaft Zusammenarbeit fertig zu bringen. Wir haben uns engagiert, Herr Minister, als Best zu gehen. Wir wissen, dass das eine ganz große Challenge ist. Wir gehen um. Wir werden nach mehr wie ein Jahr müssen aufschwätzen, nach 2 Reunionen, auch noch das Woche 4 gesehen. Das wird wahrscheinlich auch noch der erste Woche so 4 Uhr gehen. Aber ich meine, zusammen müsste man das hinkriegen. Merci. Merci, Emil Eich, auch merci für den konstruktiven Esprit, den wir mit den Responsablen vom Civicol die letzten Wochen hatten. Und ich denke noch, den notwendig also an den nächsten Wochen wirklich für das Total gut stehen zu kriegen bis den 25. Mai und dann auch gut Rollen zu halten. Und wir werden allen zwei froh sind, dem Leicher und nicht, wenn wir das Total gut bis auf den 15. Juli hin dirigiert kriegen. Habt ihr noch Fragen dazu? Guten Mittag. Meine Frage geht an den Herrn Maisch. Und zwar, was schwierig viel zu lesen. In der letzten Woche wurden die ersten Resultate von einer vierlebischen Etude präsentiert aus Deutschland, virologisch, über die Transmissionen von Kanner. Du hast festgestellt, dass Transmissionen, also das Kanner eigentlich selbe Transmitteure sind wie Erwursener. Kennt ihr die Etude? Falls ja, war das eher Appreciation von der Etude? Und hast du eventuell etwas auch angeflossen in eher Planungen? Ja, ich will nicht machen wie Madame Merkel, die anscheinend nicht erfreut gewiesen hat über die Etude, das nicht mir für wissenschaftliche Etüden zu kommentieren. Die Frau kennt die Etude, kennen sie, schon sie nicht gelesen, mir schon viel über die Etude gelesen. Und es stellt, konfirmiert die Fragen, die man eigentlich an den letzten Wochen alle guten hatten und noch nicht definitiv beantwortet haben, wie man Schulen zugemacht haben, als eigentlich gesagt, in der Schulen eben den Hauptvektor der Transmission von einem Virus wären. Und dürfen die Schulen müssen zugehen und da werden einen großen Teil vom Problem gelöst. Wenn ich das Tote hören, da geht ja mal überhaupt nicht mehr gesagt, dass kann mehr stark geben, die drohen, wie die Erwürse, mit wer just gerade so stark. Und auch das wird ja eine Frage gestellt von einer Reihe von anderen Wissenschaftlern, die darauf hinweisen, dass an der Etude ja Patienten, die positiv getestet wurden, zusammen gezogen wurden, und dass da kaum Kanner dabei waren, also den Anteil von Kanner immens gering war, was
jo überschneit mit der Erkenntnis, dass Kanner an der Regel keine Symptome haben, auch wenn sie Covid-19 positiv sind. Und dafür vielleicht das tote Resultat an die tote Chlor aus so nicht allgemein auf Kanner kann bezeichnen, sondern vielleicht auf die Kanner limitieren, die dann noch Symptome haben. Weil die meisten Kanner keine Symptome haben. Wie gesagt, es ist nicht un engem Politiker für heilo Spekulationen über wissenschaftliche Studien zu machen und die zu bewerten. Mit der Tote konfirmiert, dann noch mehr Kommentar dazu konfirmiert, aber noch ganz vieles nicht wissen darüber. Und ich gehe wirklich hoffen, weil man muss ja lernen, mit dem Virus zu leben über die nächste Monate, weil außer es geschieht, nach andere Wunder sind immer nicht möglich und können noch Menschen immer nicht überraschen. Aber außer es geschieht Wunder, werden wir über die nächste Monate, vielleicht bis an das Jahr 2021, kein Vaccin oder kein verlässliches Medikament tun, aber man muss mit anderen Moyen, mit anderen Regeln, mit diesem Verhalten für allem gucken, die Verbreitung von Covid-19 abzuhalten. Und da ist es natürlich essentiell wichtig, zu verstehen, wie die Covid-19 sich verbreitet und auch aufschließend eigentlich können feststellen, wie sich über Kanner, Schulen und Betreuungsstrukturen verbreitet. Das scheint mir auf jeden Fall aufgrund von der Autorität nicht aufschließend tranchiert zu sein, weil an denen die für drin sind, ganz viele andere Studien herauskommen, die eigentlich genau das Konträr gesagt haben, dass Kanner an der Regel, auch wenn sie positiv sind, vielleicht nicht Symptome haben, aber positiv sind, deutlich mehr ausstechend sind, wie wir wissen. Fanny Kinsch-Mertel, meine erste Frage wird, die so, ihr braucht 1/3 mehr Personal. Die so, dass da an erster Stelle mal die Enseignants, die Lehrer schaffen, froh 4 Stunden aufzusetzen, was sie in einer Teilzeit schaffen. Wer eine andere Piste gehen da geguckt, gehen da auch Leute kontaktiert, die an der Pension sind zum Beispiel oder am Congé parental oder gehen eventuell auch Studenten kontaktiert, dass du eine Reserve zum Beispiel ungelöscht wie an der Santé gemacht wird. Ja. Also, wie den Emil Meischer für gesagt hat, 2 Reserven, die wir eigentlich wollen, an eng für den Teil, der nicht die Education nationale soll, assurieren, dass also Moes, was Schule ist, respektive wann Etude surveillée ist, dass das zum Teil mit dem Schulpersonal da ist. Auch da haben wir gefragt, für zum Beispiel, wenn wir noch 25 Wochen Leçons haben für die Schüler, ein Enseignant am Fundamental oder an der Regel 23 Leçons, die assuriert, für zum Beispiel 2 Überstunden zu machen. Die large Majorität von den Enseignants ist absolut bereit. Das hat auch den positiven Effekt. Nicht nur, dass wir mehr Stunden haben, mit denen wir arbeiten können, aber auch nach einer sicherstellen, dass man nicht den zweiten Intervenant-Klasse schicken, was ja aus sanitären Ursachen absolut benefik ist. Wir werden auch für den Pool zusätzlich Personal mobilisieren, Personal, das schon ganz tags bei der Education nationale schafft, aber an Strukturen, die nach zu sind, ganze Bereich von der erwursene Bildung zum Beispiel, ist noch nicht abgegangen, und wir können auf die Leute zurückgreifen. Wir können auch da proposieren, dass man den Studenten, die zum Beispiel an pädagogische Studien oder Studien für Enseignants sind momentan, denen ihr Schulen an der Regel nicht mehr aufhängen, respektive ihr Semester auch zu dem dortigen Zeitpunkt schon aufgeschlossen, als die Kuren aufgeschlossen sind, Studentenkontrakte werden anbieten, an der Peerkapazitäten zurückgreifen, so wie wir zum Beispiel momentan auch schon auf Stagiaire von der Uni ALU zurückgreifen, für am Apprentissage à distance zu helfen, können wir da doch noch machen. Das sind Pisten, wie wir zusätzlich Personal wollen, für die Wolle Schule an Etude surveillée kreieren, aber auch ein selbster Pool schaffen wir und Leute, die eben an den ersten edukativen Stunden noch mit können zusätzlich intervenieren, weil auch Maison Relais ganz klar so, wenn die Regel die heute ist, dass eine kleine Gruppe an engem Saal oder man dann auf engem Milieu mit engem Edukateur muss sein, da kriegen wir das nicht rund mit dem jetzigen Personal. Und das ist eben die Regel, die imposiert wird, der sanitären Überlegung. Und dafür brauchen wir mehr Personal. Und ich denke, dass den Drittel da absolut nicht so hoch gegraben ist. Das ist eine Challenge, die wir gehen. Und da haben wir
eine ganze Reihe von Pisten, die wir können mobilisieren. Wir haben zum Beispiel mit der Felseer geschwärzt, als Föderation von den privaten Krechen, den privaten Foyer de Jouren, weil hier Aktivität zum Teil, ob man es noch nicht von der Reprise wird betroffen sind, ob man es nicht für die skolarisierten Schüler und noch deutlich Männer werden können an Kreche gehen, noch Kleinkanner können an Kreche gehen, weil durch andere Sicherheitsbestimmungen, Sanitärbestimmungen sind, haben sie Personal, die sie auch hier können zur Verfügung stellen. Da das eng von der Pisten mit zum Beispiel ganz viel Gemengen assurieren ja auch Vakanzenaktivitäten über den Sommer, wo sie Studenten holen, wo sie Studenten mit einem Animateursbrevet zum Beispiel holen, die sonst Kolonie de Vacances mit animieren, die also auch da sicherlich für den doten Typ von Aktivität sowohl Erfahrung haben, wie auch eine Ausbildung haben, ohne dass das ein universitären Diplom ist, aber schon eine gewisse Formation gemacht haben. Das ist ein Teil von denen, die wir hier eine Reserve an den Pool wollen rankriegen, für den Personal gerecht zu gehen. Allerdings, so wie Nemileiche auch gesagt hat, wissen wir da recht richtig, wenn wir die Abschreibung an der Woche haben. Und da sehen wir ja, wie viele B-Gruppen dass wir da müssen abmachen, für den Betreuungsbesoin gerecht zu gehen, und dementsprechend groß als auch die personelle Besoin. Vielleicht noch dabei fügen, dass wir auch eine Möglichkeit tun, dass Leute, die aus dem Bereich von der Miseralée kommen, vielleicht 40 Stunden will schaffen, und da können wir die auch noch ein Teil Neues mit beisetzen an den B-Klassen, für da auch noch möglichst Flexibilität zu kriegen. Ich hätte noch eine Frage zum Congé pour raison familiale. Einerseits für die vulnerablen Kinder, müssen die Eltern da Congé holen, müssen sie die Kinder daheim betreuen oder können die auch an die Schule gehen? Und der dann, dass die sagt, ja, wenn ihn keinen Platz findet für sein Kind, der wird nicht an einer Maison relais wird, dann kann ihn auch den Congé holen. Und die Eltern, die da leben, hier kann daheim betreuen, dann nicht andere, sich nicht so viel mehr zu gehen, und dann können sie nur bei ihrem Kind daheim bleiben. Oder wie kann ich sich das vorstellen? Wie soll ich das beweisen, dass sie sich bemüht hat, einen Platz zu finden? Das beweist die Lomo zum Beispiel, an dem sie in die Formulare ausfüllt, da seht, ja, ich will von einer Betreuung profitieren, an die Moes, die Mütters hun, Moes Ammütters, wie auch immer. Und dann wird Bescheid gesagt kriegen, ob die zu assurieren war oder nicht. Das heißt, du also nicht froh, ob die Eltern sich ganz besonders mehr gehen oder nicht. Sie müssen schon sagen, ja, ich brauche die Betreuung, ich brauche sie zu dem doten Moment. Und da wird eben geguckt, ob sie für das kann, dann auch kann assuriert gehen. Aber wenn dann ein Aufzug können, so wie das Haut auch schon der Fall ist, dass Maison Relais so, die das lädt, direkt können wir da nicht helfen, dann ist das den Türöffner eigentlich für den Congé pour raison familiale. Also so wie wir gestern an der Regierung auch noch einmal mit dem Kollegen Roman Schneider diskutiert haben, wie wir dann die entsprechenden Texte auch werden bis dahin herankriegen. Vielleicht wird nach aber echt froh vulnerabel Kinder. Wir als Education nationale werden nicht dezidieren, wie vulnerabel ist wie nicht. Sowohl am Personal wie auch bei den Kindern. Also so, dass die Eltern oder die Enseignants die Initiative holen, dann sich als vulnerabel konsiderieren. Wir haben bei den Enseignants eine grave Sondage gemacht über die letzten Tage. Aber ein ganz klar Demarche notwendig ist, nämlich bei den Doktor zu gehen und dann ein Zertifikat de Vulnerabilität zu kriegen. Und den ermöglicht dann auf der einen Seite, das Kind eben freigestellt ist von der Präsenz an der Schule, mit dann eben à Distanz weiter daheim wird betreut gehen. Den ermöglicht dann eben auch de Congé pour raison familiale unzufrohen, wann das dann da will, wann nicht braucht, am Fall, wo Kind dann daheim bleibt. Das heißt, dass nicht dass wir dezidieren, dass du kannst, das können, dann das muss daheim bleiben. Das sind wirklich Decisionen von Mediziner. Selbst als bei den Enseignants, die zur Population vulnerable gehören, noch der Götter, dann die werden die Staaten vom Doktor auch zertifizieren lassen, und das nicht nur als Patron das zu jugieren. Da sind wir wirklich im medizinischen Bereich. Das war eine Förderung vom Civical gewesen, für dass ein Congé pour raison familiale soll können bestehen bleiben. Weil auch bei einigen Situationen ergehen an den Gesprächen, die wir mit Bürgermeister geführt haben, dass wahrscheinlich eine Partie Gemeinde nicht hinkriegen, für ihre Leute oder für überhaupt genug Räumlichkeiten respektive Personal zur Verfügung zu stellen, dass man die Erleichterung eben über DW von
dem Congé pour raison familial gefebalen. Wir sind noch ganz dankbar, dass das ugeholgen ist. Ich gebe noch eine dritte Frage stellen. Wie ist es, dass wir von einer Reihe Experten gesagt haben, dass noch observiert gehen, Länder, die echt betroffen waren von der Krise, dass am Konfinement Fälle von häuslicher Gewalt an die Luft gehen, war noch die Assoziation von hier, wo man heute gewarnt, zum Beispiel vom Shaken Baby Syndrome. Wie, das sind ja Sachen, also häusliche Gewalt am Schutz bei Kindern wird das ja meistens an der Schule bemerkt, das ist das mal 2 Monate dann wahrscheinlich nicht aufgefallen. Wie geht sich darauf präpariert, dass du vielleicht Kinder sind, die an so einer Situation kommen, sind, wie geht sichergestellt, dass das dann auffällt, was immer an die Schule kommen und dass dann noch adäquat mit den Kindern geguckt wird. Also das war eine Präokkupation von uns von Anfang an. Für zu gucken, dass Kinder, die in prekäre Situationen sind, Kinder, die auch, oder Familien, die zum Beispiel über den UNS wie wir gaufen, dass man da die Prise en charge so gut wie möglich könnte weiterlaufen lassen. Das war natürlich auf vielen Ursachen nicht immer möglich, weil auch da Distanz müssen angehalten gehen. Allerdings haben wir ja auch da geguckt, dass das Zentrum pro Wochen schon so gut wie möglich dann mit Aufstandsregeln möglich ist, dass den Kinder, Familien, wo Aggressivität zum Beispiel an der Familienthema waren, dürfen Intervenant von außen an der Familie kommen sind, dass die Service, das waren die allerersten, die nicht angefangen haben, für wirklich Stoff hier zu sorgen, weil es war schon ein großes Sorge, dass gerade Gewalt par rapport zu Kindern, von Kanner kein andere Kontakt mehr haben, besatzt wird, ja dann wirklich daheim bleibt, dann nicht interveniert kann gehen. Und natürlich werden nicht Schülerinnen geguckt gehen, wann sie an die Schule können, dann noch das nicht, gehen keine Familie, einen Generalverdacht. Ich denke, das ist auch wichtig, mit war wichtig, dass man das dort frei thematisiert und frei das spezialisiert Personal, was an der Regel die Einzelfamilie schon kannt hat, wie wir tut, dann auch so no wie möglich Familien dann auch in die Kanaro kriegen. Moyenne, une question pour Monsieur Maïch concernant la fin du congé pour raison familiale. Est-ce que vous ne pensez pas que ça va être trop compliqué pour les parents pour s'organiser si leurs enfants doivent aller à l'école une semaine sur 2, d'autant que l'OGBL a envoyé un communiqué ce midi pour demander la prolongation du congé pour raison familiale après le 25 mai. Et ensuite, 2 autres petites questions. Je voulais que le ministre prenne position sur 2 pétitions qui ont été ouvertes à la signature, donc sur la mise en place d'une école de rattrapage pendant les congés pour les élèves en difficulté et le fait de décaler les vacances d'été pour les mois de septembre et octobre. Je suppose que je suis censé de répondre en luxembourgeois. Ouais. Zum Congé pour raison familiale als wichtig, dass man dort Familien nicht allein losen. Und dass man bei der Komplexität von dem Modell, den wir haben, noch weil das vielleicht irgendwo über die anderen funktioniert, weil auch Prise en Chargen, die zu Schulzeiten Regeln sind und nicht mehr vielleicht unbedingt garantiert können sind, dass man so ja, wir wollen eine Prise en Charge, wir wollen einen Accueil über die ganze Woche assurieren, von 8 bis 6 Uhr abends, ob man aber da, wo es nicht geht, da wollen wir dann über die Congé pour raison familiale der Familien helfen. Und dass sie eben aufgesichert sind, dass sie nicht müssen dann noch auf wer zurückgreifen, wo dann aber vielleicht kann bei Boma, bei der Bopa geht, dass man momentan noch nicht für indikiert haben oder einer wer vorne, wie zum Beispiel darum ganz viel Kanner zusammen bei engem Noper zu rassemblieren, wird ja auch konträr als zu den Regeln, die wir für alle Schulen als Betreuung als selber gehen, sicherlich nicht geben beim Aufbremsen von der Verbreitung vom Covid-19 helfen. Dafür haben wir gesagt, das ist entweder eine Betreuung oder das ist eben der Congé pour raison familiale, wenn wir Betreuung flächendeckend zu 90%, zu 95% oder 85%, da muss man gesehen, hängt von der Demande auf, assuriert kriegen, dann wird die Priorität. Da, wo das nicht möglich ist, wird der Congé pour raison familiale, denken ich, die richtige Antwort weiterhin darüber sind. Aber zu den Petitionen, ich denke, dass ich klar genug gemacht habe,
dat ich kein Freund von den Evaluierungen sind für Schulvakanzen zu regeln, zu kürzen, zu wirselen, an selbisch gesinnet Orlo mat engem Dekalage von der großer Vakanz no hannen. Für mich wäre vom ersten Tag von dieser Krise wichtig, dass man das innerhalb von diesem Schuljahr regeln. Und dass man nicht als nachher mehr schlecht Startchance für das nächste Schuljahr sicher gibt. Lo weiß ich nicht, wie die Situation der 15. September wird sein. Ich habe auch gestern schon gesagt, ich hoffe, dass es eng ärner ist, wie die mal lo werden an der Schule und an das werden wir lo heim machen. Der 15. Juli auf ein Ende wird kommen und dass man den 15. September hoffentlich viel mehr reguläre Bedingungen können aufhängen, wie das die nächste Woche wird der Fall sein. Aber was ich gerne hätte, dass das essentiell vermittelt gehen, dass wir der 15. September wirklich ein properer Neustart kann sein. Aber wenn wir die Vakanzen geben, verregeln noch haben, ja, dann hätte man keinen properen Neustart, weil da wäre ja schon Schulzeit gekürzt vom nächsten Schuljahr. Aber wir müssen uns da schon drücken, quatschen, Sachen auf der Seite losen. Aber man hätte nicht nur den Impact von Covid-19 auf das Schuljahr 1920, mir direkt auch nachher auf 2021. Und ich habe auch klar gemerkt, dass ich denke, dass sowohl Schüler wie auch Enseignants, wenn sie ein Jahr zum Vakanz verdient hätten, da wäre es wirklich das Jahr. Ich kann man nicht vorstellen, dass man die Kinder geben zumuten. Lo löser das, worum alles abgeht, geben so ein bon, lo hat er zwar will, sondern Schulvakanz zu holen, aber endlich können rauszugehen, mit den Kollegen etwas zu erholen. Mir das also nicht so, kommt dann mal nach einer Woche lang an Schule. Das wird sicherlich nicht geschehen, das kann ich sagen. Egal auch wie viel Zustimmung die Petition da wird kriegen, ich gehe davon aus, dass sie nicht ganz hoch wird sein. Zum Rattrapage, also so, dass wir für den Enseignement Sekundär schon annonciert haben, dass wir mehr Ressourcen werden zur Verfügung stellen für den üblichen Rattrapage für nur Examen, die an der 2. Septemberwoche werden stattfinden an den Lyceum. Ganz einfach, für dass wir da nicht nur Schüler und Schülerinnen für nur Examen können akquirieren, aber eigentlich Schülerinnen, die sieht, ich habe das Gefühl, dass ich hier Avalona etwas nicht so matkriegt habe, wie das in regulären Bedingungen der Fall gewesen wäre. Und dass wir da genug Leute disponibel haben, an denen 2 Wochen dafür zum Beispiel so Rattrapage können zu assurieren. Die froh am fundamental denken stellt sich Männer an dem Sinn, weil wir da sowieso mehr Flexibilität tun, da schaffen wir eine differenzierte Manier, das heißt, den Enseignant guckt, was für einen Entwicklungsstand je nach Kompetenz ist, der Schüler probiert, da aufzuholen und da weiter zu bringen. Und wir schaffen Männer mit fixe Programme, die Jahr für Jahr muss können gemacht haben, sodass da auch die Flexibilität, die fundamental von sich aushört, schon ein Teil von der Antwort kann Sinn schließen, aber nicht aus, dass wir auf NRW nach Werte für die fundamental gehen. Wir das gucken wir, wenn wir den 25. Mai das heute umrollen. Moin, Ringserik Tageblatt. Trotz aller Bemühungen kann es ja aber durchaus sein, dass vielleicht an einem Gruppe just 1 oder 2 Kanner sind an der B-Woche, die müsste betreut gehen. Als das nicht da war, vielleicht ein bisschen eine Verschwendung und Ressourcen. Wäre es nicht vielleicht aber besser, den Congé parental weiterlaufen zu lassen an den Fall? Den Emil Eicher hat verdrückt zu mir gesagt, wenn die dort Frau könnt, dann was du ja drauf. Natürlich schon mal als die Frau gestaltet. Ich meine nicht nur, dass eine Verschwendung von Ressourcen ist. Ich denke auch, dass es pädagogischen Ursachen alles ernst ist, wie sinnvoll ist für 1, 2, 3 Kinder lang mit einem Edukateur über die ganze Nachmittag müssen zu betreuen. Wir sind hier in ganz schwierigen Situationen, und das letzte Wort, das hat die Sanitätssituation an, hat die Santé. Wir werden die dort froh, auch die Santé in einer stellen. Ich habe gestern am Regierungsrat doch eine Intervention gehabt an die dort Richtung, dass waren zum Beispiel Privatrencontres auch möglich sind, an denen ich froh auch kann stellen, ob nicht an einem gewissen Maß ein Regroupement von so kleinen Gruppen, einer kleinen Kannerzöller möglich ist. Wir finalement ist das dort auch ein froh und die Wissenschaftler, die momentan die Regierung beraten, an die Modalisationen machen, wo ich als Politiker
ganz bei sinn, wann der so der gëtt jo eigentlich gesinn, dat toten kann man gucken ha op den andere Weh ze goen, wie wo man aber muss wissen, wat die Auswirkungen sind. Die Regierung huet gesot, do ass de Congé pour raison familial eigentlich keng Antwort mehr drauf, wann man Ressourcen hunn, dann huet déi firfährt, dann et Betreiung firfährt par rapport zum Congé pour raison familial, dat géft an dem Moment gëllen, wann déi Méiglechkeet net méi gi wär. Vielleicht kriegt ihr auch über eine intelligente Abteilung von der Gruppen Situationen, wie die Leute weitestgehend eviiert. Wir haben noch da als Regeln gehen, nur denen die Gruppe sollen abgedeelt gehen, dass keine Gruppe mehr groß wie 10 soll sein, dass in der Fleide so kann abdelen, am Platz, dass den Gruppe von 16 kann an einer Klasse dann abdelt, dass den 10er 6 kann abdelen, und dadurch den zweite Gruppe nicht notwendig muss betreut gehen, und dadurch für allem so Situationen, wie die Leute können eviiert gehen. Mit dat gesimmer van mat Inskriptionen hunn an a wieviel Fall dat tote Wert könne gemerken. Ja, Serge Kessler, Radio 9,7 eng Fronden ne Eicher, die hat gesot, dat net an alle Gemengen Platz an Personalprobleme bis den 25. Mai zu lesen sind. Könnt ihr du bis mir an Detail goen, wie en Grästen nun gëtt, wieviel Gemengen kreen die Probleme bis du in der net geleist? Dat hängt drümmeke ganz stark von der Enquete auf, die man dafür Götti auch gemerkt für zu optimieren, für zu probieren, die Probleme dort zu evitieren. Was ja sicher ist, dass das Lehrgruppen, normal Schulgruppe, die bleibt ja auf jeden Fall bestehen, so wie in der Vergangenheit doch, weil dafür sind Zellen und Personal ja auch da, dass ich da dann an der Versorgung, wo man den Problem da gesehen haben, das ist ein bisschen ähnlich wie die Frau, die man für Druckgestalt kriegt, wenn ich nicht regruppieren kann, da werde wahrscheinlich müssen op die Lesung hingehen, dat do wo die meeste Kanner sind, dat den Dummel für Klassen assuriert eher den Fleisch riskiert 1 oder 2 Kanner zu behalen, wo dat net können. Wir probieren natürlich dat tun, mit alle Mittel zu evitieren. Also ich hatte auch schon Gespräche gefordert gehabt, beispielsweise mit Eisenpersonal. Da habe ich aber ganz viel entgegenkommen festgestellt, die gesagt haben, okay, wir hatten zwar nicht alles, wir schaffen zu kommen, wir sind uns bewusst, dass wir in einer Krise sind. Wir hatten ja ein paar Wochen nach Stress gehabt, wir gehen wirklich voll wieder, wir sind dabei, wir helfen. Das muss ich nicht unterschätzen. Ich meine, dass wir da ganz viel Leute am Personal einfach mobilisiert kriegen, die das sonst vielleicht nicht gemacht haben. Wir haben aber keine Übersicht über die Situation. Die kriegen wir richtig effektiv, wenn wir die Enquete zurückkommen. Ich hätte noch eine Frage an den Herrn Minister Maisch. Und zwar, die hat gesagt, die gibt den Schulakteuren nur lauschen. War ich selber am Telefon mit verschiedenen Schulakteuren, unter anderem UNEL an SNE, an die so, die gibt zwar sie informieren, aber die gibt sie nicht abbeziehen in ihre Planungen. Was würdet ihr dazu? Ich hatte manste von denen Regroupementer, die da genannt hat, morgen nach an einer Videokonferenz zusammen mit anderen, notamment den 2 aus Heinersgewerkschaften aus dem Fundamental schon da, ja, wir diskutieren, da gibt es unterschiedliche Meinungen, da gibt es auch zwischen den Akteuren, die ich konsultiert habe am Laufe der letzten Wochen, unterschiedliche Meinungen, die nicht ganz einfach ineinander zu bringen sind. Wichtig ist für mich, dass wir am regelmäßigen Kontakt sind. Gegen dem, was mal aber da von außen behauptet wird, kann ich sagen, dass die Kontakte aber regelmäßig waren. Hinter dem Ausbruch von dieser Krise, dass quasi keine Woche vergangen ist, wo ich nicht auch die Enseignantsgewerkschaften an der einen oder anderen Komponente nicht gesehen haben, mir über Videokonferenz dann informiert oder konsultiert haben, wo wir auch bei dem Modell, den Emil Eicher und ich vorgestellt haben, ob ganz viel Frohen an Doléanzen, auch Forderungen an auch No-Gos von den Gewerkschaften ergangen sind, an die respektiert haben. Aber sicherlich kann ich das nicht für jeden zu 100% machen. Ich bin aber optimistisch, dass wir etwas machen werden, auch von den Enseignants für alle Terrain wird mit gedrohen gehen. Und das ist der Feedback, den ich aber auch kriege, sowohl am persönlichen Gespräch wie auch über die Direktionen, über die Präsidenten und auch über den Engagement, den ihr merkt, wo man einst
muss bremse, weil no am 16. April no der letzter Pressekonferenz wo wir am ganz Graffen dem Modell von den ARB-Wochen erklärt hun die allermeeste schon fortgelaufen sind, dann aus der Startplätze rausgesprungen sind und gesagt ja das machen wir an mir Hölle von Lo an Lo vielleicht wie zum Beispiel kann Gruppen opdelen Lohnränke muss 4 holen, weil man Lo eigentlich wissen wie man richtig machen. Ich merke da auf jeden Fall bei Enseignen im Terrain Matt schaffen an nur eng Volonté die ganz spezielle Rentrée so gut wie möglich hinzukriegen, wissen dat Perfektion net kann erreicht gehen an ja wie verdrohen op eng Reif vu Froen kann ich auch nimme so am liebsten wilde Stadt auch evitieren, dat man so muss machen, man machen dat wenn's dem COVID-19 man machen dat net, weil man richtig gut fand, man machen dat net, weil dat also pädagogische Vierstellungen entspricht, man machen net, weil man ganz restriktive Kontranten muss schaffen an der Bestdraus machen. Und wenn das Verständnis auch auf alle Bauern ist, dann denke ich, wird sowohl das heute wie auch nach das, was noch wird kommen, ganz breit gedroht gehen. Maxim Gille, RTL Radio. Ich bin froh zu den Kanamatomie spezielle Besoin, die beschreibt hat kurz an ihrem Dokument. Vielleicht kann ich kurz mehr Details wie die Stadt vorstellt. Und dann hatte ich ein zweit froh zu den Buffen oder den Masken. Sowohl bei den kleinen mehr auch bei den großen, die schon angefangen haben, geht da dann in einer Form kontrolliert oder nicht, dass sie die unhu wann sie sollen unhu respektiv wegen du assuriert, dass sie das dann auch von so machen, wie sie sollen. Merci. Also ich war gestern zum Beispiel an der Lycée des Arts et Métiers gucken, wie dann dort Rentrée stattfand, die sind schon eine Klasse für Primärer rankommen, schon noch kurz von der Gelegenheit profitiert, den Échange zu haben, was nicht Bauchgefühl einfach matt zu kriegen, weil sie die nächste ganz spezielle Schule der Lorem erlebt haben. Und es sind an die Klasse gekommen, und Enseigner war gerade am Gang zu erklären, aufgrund von einer Präsentation, wie das geht, mit den Masken, wie ihr nicht richtig möchte, wie ihr nicht falsch möchte, und auch wie der Buff, was Vierdeler vom Buff können sind, die Klasse war gedeelt, neben drin war die anderen Halschen von der Klasse. Ja, den Kur vom Enseigner als Video gestreamt gehen an die Klassen neben drin. Ich denke, dass das, wie ich für noch gesagt habe, für die Fundamental, das angewinnen an die neuen Regeln. Das natürlich auch ganz wichtig ist. Also in der ersten Woche, dass man dafür, als die erste Woche sollen Zeit gehen für alles das, was mit Corona zu tun hat. Das die Schüler erlebt in die letzten Wochen. Wir haben auch die Funktionament für Lo imposiert wird, mit dem wir leider an den Schulen, für auch das zu thematisieren, an die Regeln natürlich zu vermitteln. Und das ist evident, dass natürlich auch die Enseigner und die Edukateuren, ganz Personal, wird angehalten sind, das sicherzustellen, dass jeder schon die Regeln hält. Da waren die Schüler ohne Mundschutz am Haft NRW ist, am Gang NRW ist, am Preo NRW ist, ja, da müssen darauf hingewiesen gehen, dass das muss man nicht. Weil auch nicht klar den Unterschied machen, auch weil ich denke, froh ist für ganz viele Enseigner, die ich Gestalt kriegt sicherlich aus der Maison Relais selbst. Wir haben hier eine Obligation de Moyens. Das heißt, wir müssen hier gucken, dass wir alles machen für die Sicherheit von den Kindern, von den Erwachsenen, von den Enseignern, von den Edukateuren so gut wie möglich zu assurieren. Wir wissen aber, dass 100% Sicherheit hier nicht wird gehen. Die geht nicht, wenn wir in diesem Setting hier zusammen sind. Wir probieren sie durch dieses Setting an einer Pressekonferenz, in einem großen Raum, mit großen Distanzen, für das zu minimisieren. Das gelingt, also auch mit 100% wissen wir das auch nicht. Und selbst also dann auch an der Schule. Wenn ich hier meine Regeln nicht gewonnen, da käme schon irgendjemand, der gibt mich darauf hinweisen. Wenn aber irgendjemand sich auch hier noch infiziert hat, ob schon mal die Regeln alle gut nachgehalten oder auch weil vielleicht denke ich nicht vergessen hat, dann ist das aber nicht dem seine Schuld. Und das ist die Message, die mir auch wichtig ist, dass man nun die professionell gehen, ja, die Enseignants und die Edukateuren sollten die Schüler darauf aufmerksam machen, die sollten sie unhalten, die Sicherheitsregeln zu respektieren. Und das ist so nicht nur den Mundschutz, das Händewaschen, die Hände desinfizieren und ganz viel anderes. Mit das aber nicht, dass sie responsabel sind am Fall, wo dann aber vielleicht irgendwann ein Infizierten dann festgestellt wird. Rekommandieren kann, wenn Kanalo mit den Bussen aufgeholt gehen, dass eine Begleitung dabei ist, dass sie direkt schon, wenn sie den Bus ranklammen,
gesot kreen, die muss ihren Buff undo, weil da sind sie op ganz engem Raum zu viel méi Kanner wie an ihrer Klasse. Also Zustechungsgefahr, wann se eher was du am gréessten ass am ganzen Zyklus vum Dach. An dafür kann ich auch nimmen Gemengen dazu encouragieren, Personal zur Verfügung zu stellen, Begleitpersonal direkt von der ersten Minute, da wo der Bus fort wird, bis an Schall. Zurück. Ja, pardon. Kann er mal spezifischen besoin. Du hast es so, dass man décidéiert tun, dass l'équipe de soutien pour enfants a besoin de Spivi von denen Kanner wird machen. Auch wenn man natürlich normal viel mehr kleine Gruppe schaffen, aber da wird es schon so sein, dass dann die Unterstützung stundenweise wird verbausen auch kommen, sowohl am A-Gruppe wie auch an der Betreuungsform am B-Gruppe. Ja, dass man da also auch sogar an der Maison Relais dieselben Encadrement können assurieren, wie an der Schule auch war. Kanner, die an einem Kompetenzzentrum beschult goufen, als Situation sicherlich noch ein bisschen mehr komplex. Du gilt auch Sicherheitsmesuren zu definieren, die sind am Gange noch mit der Direktion de la Santé zu definieren, wie an den jeweiligen Strukturen do Sicherheitsbestimmungen so muss adaptieren, auch en fonction von der speziellen Besoin von den Kannern, die sind alles unterschiedlich. Und da kommt noch dabei, dass für einzelspezifisch Besoin dann auch darüber graffiert sich auch nach einer Vulnerabilität von denen Kannern. Da muss man dann noch besonders schnell aufpassen, respektive gucken, dass man weiterhin auch eine Beschulung à Distanz können assurieren, wo Kanner dann noch vulnerabel sind. Das gäbe eine Pressekonferenz, denke ich, allein völlig für die Einzelfälle anzugehen, mit das ein Dossier, auf dem wir ganz intensiv schaffen, für Regeln zu definieren, an denen auch die Feststrukturen an den Kompetenzzentren so schnell wie möglich können normale Betrieb abholen, an normale Konditionen selbstverständlich. Ich sind zwar eigentlich vom Lützeburger Land, aber ich gut eng froh vom Wort geschickt und ich wollte sie aber dann eben noch so. Und zwar kennt die froh von Madame Gantenbein, wie dir die froh mit dem Film vom Enseignement, wie dir das geregelt hat. Ja, also ich muss ja sagen, dass das haut in den letzten Wochen oder momentan nach, wenn wir sind immer in einer Phase, wo ein Apprentissage à Distanz stattfindet, wir schwätzen momentan am politischen Milieu oder an der Öffentlichkeit, so wie wenn drüber und drüber die Schule gehen ab mit, dass nach über 2 Wochen, wo ein Apprentissage à Distanz stattfindet, wo problemlos ganz viele Enseignants von daheim aus hier in Unterricht an de Foyer von den Kanner, also bei sie heim streamen. Und das auch das, weil das aber mengenisch ganz stark geholfen hat, dass man die digitalen Tieren so gut wie möglich konnten ersetzen und dass auch ein bisschen normal Unterrichtsstunde konnten stattfinden und nicht nur einfach Aufgaben verdeelt goufen an donno korrigiert goufen vun den Enseignern. Und dafür ist das dort eine Form, die wir momentan brauchen, das ist aber auch eine Form, die wir denken an einzelnen Fall donno oder Reprise nach werden brauchen. Rechtlich denke ich, also wir da doch Briefe gelos, also absolut ohne Bedenken, dass das stattfindet. Das ist aber auch klar, dass sowohl die Person, die sich Filme liest, an die gestreamt wird, also den Enseignant, wie auch wir als Minister von der Education nationale Rechte haben. Und die dürfen nicht violiert gehen. Und eine Violation ist, wenn ihn da zum Beispiel filmt, ohne den Akkord von den Personen, und ohne Eisenakkord von der Education nationale weiterverwendet. Und falls das soll geschehen, kann das auch zu Folgen kommen. Dass man diese Sachen werden no-go, weil das sind dann aber ganz klar Rechtsverstoß. Und da verstehe ich auch einen Enseignant, dass er sagt, ich spüre mich eigentlich ganz alles, das tut zu machen. Ich will über den Toten so gut wie möglich mit meiner Klasse Kontakt bleiben. Wenn man das Gefühl hat, dass er noch vielleicht die Spunde ist, dass man da gemerkt hat, dass er das nicht mehr löscht. Und dafür soll man das ganz echt holen. Und ich denke, dass so wie bislang stattfand hat, auch no soll sinn, dass man natürlich Leute, die Stummer da auskennen, die alles spielen, die eng Plyvalu ran gesinn, dass die das werden machen mit den also das natürlich gemacht für eine Kamera zu treten, noch wenn nimmen eng ganz kleinen Webcam als Öwen Laptop, dass man denen dazu sollen verdonneren, wann einfach mengt, dass das aber gerade so gut geht.
So, ich gucke an den Saal an frohe Schenge soweit beantwortet zu sinn. Ich, die Damen und Herren von der Pressegroßen, merci a Wonenker große Merci all denen, die als daheim vom Büro der Fusosansbausch vom Handy no geguckt hun an heisercherlech eng Reihe von wichtigen Informationen oriwwer hier ganz persönlich Leben an den nächsten Wochen am Main krit hun, wie sie sich können organisieren. Sie wird als Enseignant, als Educateur, als Mam, als Pap oder als Schüler. Vielmals merci.